war genauso, wie du sagst. Das hätte er doch besser wissen müssen. Wir können nur abwarten. Mich fragt ja keiner. Was? Er musste es ja besser wissen. Man hat als wenn ich nicht schon genug Probleme hätte. Hört ihr Bewohner von Korinis. Auf ausdrückliche Anordnung des werten Lord Hagens ergeht folgender Erlass. Den aufkommenden Gerüchten über das Erscheinen von Drachen im Minental von Korinis ist kein Glauben zu schenken. Die Gerüchte sind vom Feind gestreut worden, um das tapfere Volk von Myrtana in Angst die lächerlicher Behauptungen zu widerlegen, ist ein Trupp tapferer Paladine unter dem Befehl eines Ortskundigen in Minental aufgebrochen. Hört ihr Bewohner von Korinis.